Mein Name ist Franzi. Ich bin am 4. Mai 1993 in München geboren. Ich arbeite im Service. Als Kind wollte ich zur Polizei. Mein Lieblingsessen ist Pasta in sämtlichen Formen. Mein Lieblingsfilm ist die Feuerzangenwurz. Meine Lieblingsserie ist Friends. Ich spiele gerne Ukulele, ich koche und ich fahre ab und zu Snowboard. Meine Lieblingsfarbe schwankt tatsächlich zwischen Blau und Rot. Mein Motto ist, mit Musik ist alles viel besser.